euer Bastelwahl. Heute will ich die Grundlagen vom Folieren mit Laserdrucker und Laminiergerät erforschen. Ich will jetzt das ein bisschen erklären, wie das funktioniert, warum das manchmal nicht funktioniert vielleicht und was haben die Folien an sich für Unterschiede. Was ein Laserdrucker ausmacht, ist der Toner. Im Vergleich zu einem Tintenstrahldrucker haben wir ein Pulver da drin, das erhitzt wird und klebt auf dem Papier. Ich habe diese Drucker auf meiner Wunschliste gehabt, weil ich habe alle möglichen Ausweichungen ausprobiert, ohne so einen Drucker Folie auf Papier zu bringen mit meinen eigenen Designs, Schriften und so weiter. Und eine Möglichkeit war, den Pulver mit Wasser und Alkohol zu vermischen und eine Art Farbe zu erzeugen. Das habe ich hier immer noch. Den Pulver habe ich weggeschmissen. Das ist so eine Sauerei, das empfehle ich überhaupt nicht nachzumachen. Und das Ergebnis war nicht so zufriedenstellend. Deswegen habe ich den Laserdrucker auf meine Wunschzettel gehabt. Aber hier sieht man, was der Toner machen kann. Im Drucker ist das ein Pulver, hier als eine selbstgemachte Farbe, aber immer noch so eine klumpige, ungleichmäßiges Ergebnis. Damit kann man wirklich nicht richtig schön malen. Hier habe ich 2 Streifen gemalt. Wir werden damit schauen, was das bewirkt. Jetzt ist meine selbstgemachte Tonerfarbe getrocknet und man sieht, ist es so ein bisschen drauf geklebt, fest, aber es lässt sich wegrubbeln. Das ist nicht fest komplett auf dem Papier verbunden. Ein Stück Folie drauf und dann eine Falte Papier und durch mein Laminiergerät einmal reicht. Und ja, der Toner selbst klebt, weil wenn es schmilzt bei der Wärme, dann klebt es ein bisschen auch auf Papier. Jetzt sieht man, dass die Folie nur auf dem Toner geklebt hat. Und jetzt ist der Toner nicht mehr wegzurubbeln. Das ist verschmolzen. Und weiter mit einer anderen Folie. Jetzt ist unser Toner quasi einmal verschmolzen. Und jetzt schauen wir, ob es immer noch als Klebstoff dient für unsere Folie. Und das ist ähnlich wie ein gedrucktes Stück Papier aus dem Drucker, weil das ist schon geschmolzen durch den Druckerhitze. Ja, unsere Gold ist ein bisschen glatt gebügelt und die rote Folie, nur Reststücke habe ich benutzt, das ist nicht perfekt, aber das sieht man, die Folie ist auch nur auf dem schwarzen Toner geklebt, wegen dieser Erhitzungsmöglichkeit im Laminiergerät. Meine Tonermalfarbe ist nicht das Idealste und zum Glück habe ich jetzt einen Laserdrucker. Ein Glück, weil man weiß nicht genau, ob es wirklich funktionieren wird, weil heutzutage sind die Tonerpulver unterschiedlich und es kann sein, dass man eine neuere, effizientere Version von Drucker bekommt, das auf einer niedrigeren Temperatur arbeitet und dann klebt gar nichts mehr. Aber ich habe ein älteres Modell gewählt, es ist von 2017. Hinten in der Innenklappe, das sieht man zum Glück 180 Grad ist da als Warnung eingezeichnet und das kann man schon voraussagen, es könnte gut funktionieren. Und so habe ich meine erste Eindrücke mit normales Papier, relativ großes Motiv, aber das normale Druckerpapier hat Falten, weil durch diese 2 Verfahren, das Drucken und dann durch das Laminiergerät, dann die Hitze verursacht diese Wellen. Ich habe auch andere Papiere probiert. Zuerst muss man die Einstellungen richtig machen, höchste Druckqualität. Und ich habe eine schöne Biene als Versuchskaninchen genommen, als Motiv. Und dann muss man eine Folie finden. Es gibt einige Hersteller auf dem Markt. Einige
in Europa, die meisten in den USA, aber auch eine in Australien. Und ich habe in meiner kleinen Kollektion 4 unterschiedliche Hersteller. Wow Embossing Powder aus England machen dieses Farbfoil. Das kommt in eine lange Streife umgewickelt, dass es nicht geknickt ist, das ist gut. Ice Blue, und das ist 1 Meter lang, aber nur 10 Zentimeter breit. Hier haben wir eine französische Variante, eigentlich nicht für dieses Zweck made in Italy, aber eine französische Firma. 12 Blätter, 14 mal 14 Zentimeter und schön glatt eingepackt. Aber Einzelblätter diesmal. Jetzt kommt eine amerikanische Variante mit einer sehr schön marmorierte Grünmischung. Aber die haben eine sehr, sehr breite Palette an Farben. Jetzt sind wir in Inches, also 6 Zoll, 12 Zoll. Und dann noch ein amerikanischer Vertreter, Ranger, haben super unterschiedliche Folienarten. Ich habe die Verpackung nicht mehr, aber bekommt man kleinere Blätter hier, aber verschiedene in einer Packung. Das ist was, 11 cm, vielleicht 12 mal 9 ungefähr. Man könnte meinen von den verschiedenen Beschreibungen, dass so eine Folie nur mit Wärme, mit Hitze aktiviert wird. Aber all diese Folien funktionieren auch überhaupt, also auch ohne Hitze. Nur mit einem Stück Klebefilm kann man ganz leicht von den Folien abziehen. Wenn die Folie auf irgendetwas Klebriges kommt, dann klebt's und wird abgezogen von der Trägerfolie. Das ist eine klare Folie mit diesem Glanzschicht drauf. Um das zu beweisen, kann ich einfach ein Stück Folie mit einer Falte Papier durchs Laminiergerät fahren lassen und man sieht, da ist gar nichts übertragen. Schicken wir eine von dem Versuchsbienchen durchs Laminiergerät alleine, dann wird doch etwas Schwarzes übertragen. Nicht viel, aber man sieht einen kleinen Hauch von Schwarz auf der anderen Seite. Dann geht's los. Wir schicken die Bienchen nacheinander mit unterschiedlichen Folien durchs Laminiergerät und schauen, ob unterschiedliche Ergebnisse erzielt werden, wegen dem unterschiedlichen Hersteller von den Folien. Das Weiße von Ranger, da ist zu viel übertragen und das ist ein Hinweis, dass die Temperatur ein bisschen zu hoch ist. Das werden wir später mit einer Bürste lösen. Aber es gibt auch das andere Problem, das Gegenteilige, dass nicht die ganze Fläche abgedeckt ist, ein bisschen übrig bleibt auf dem Trägerfolie. Das sieht man hier gegen dem Schwarz. Um fair zu sein, habe ich dann alle Bienchen gebürstet, nicht nur den weißen. Und dann sehen sie ja fast alle gleich aus. Die weiße Folie ist die einzige, die nicht so metallisch glänzend ist und vielleicht deswegen verhält sich ein bisschen anders. Die Fläche ist gut abgedeckt. Die Details von den Flügelchen ist etwas dürftig, aber alle anderen Folien schneiden gleich ab ungefähr. Nun, das grüne Papier ist die Tonpapier mit einer leicht rauen Oberfläche. Jetzt probieren wir mit einer sehr glatte weiße Druckerpapier. Ein bisschen schwerer als normale Druckerpapier. Und mit dem glatten Papier hervorragende Ergebnisse. Super glänzend, detailliert, flächendeckend, auch nach dem Bürsten. Nur das Grüne, wieder von Ranger, hat das Bürsten gebraucht, weil zu viel Folie übertragen worden ist. So, weil das ein Hinweis auf zu viel Hitze. Mein billiges Laminiergerät arbeitet nur mit einer Temperatur. Habe ich versucht, mit 2 Lagen Schutzpapier die Wärme zu reduzieren. Aber auch bei dieser reduzierten Hitze, das war auch so ein Ergebnis,
Ergebnis mit zu viel übertragener Folie. Erst nach dem Bürsten haben wir wieder ein perfektes grünes Bienchen. Und dann danach, nur um sicher zu gehen, noch ein Blatt Papier, also 3 Lagen Papier. Und dann sehen wir, dass das ein bisschen zu viel Schutz gewesen ist. Ich habe einige verschiedene Papierarten ausprobiert und alle glänzen, sehen schön aus auf den ersten Blick. Aber bei näheren Hinschauen, dann sieht man, dass eigentlich einige kaum was an den Glanzfolie abgenommen haben. Aber vielleicht wird das ein erwünschtes Ergebnis. So, mein Fazit ist, das Papier macht mehr aus als die Folie. Wir können alle glänzende Ergebnisse erzielen mit unserem Laserdrucker, Folie und Laminiergerät. Viel Spaß beim Basteln! Tschüss, bis zum nächsten Mal mit Bastelwahl.